Moin und herzlich willkommen, weil jetzt machen wir andere Anmod. Zur fünften Folge, dad ich sagen. Awwer der Ring. Do unten steht er, der Hamtaucher, der jetzt heit wieder ME-System macht, glaub ich. Alle. Vielleicht schaffen wir's heit in der Folge. Ja. Vielleicht schaffen wir heit aa irgendwann mal, dass mal do Viecher spawnen. War da cool. War zumindest einmal gut. Zumindest wenn einmal so e Kuh spawnen dad, das war dann mal cool. Wenn net, mach ich einfach e Cow Seed, e Cow. E Mu. Ja, genau. Wer kennt's net? E Cow. E Cow, e Cow, genau. Ja, ich schau mal, was ich heit noch mach. Vielleicht werd ich die Base einfach noch mal e wenig weiter ausbauen. Vielleicht schauen wir aa zwischendrin noch mal e wenig e andere Mod da. War mir net schlecht, ja. Ja. Schauen, was passiert. Brauchen wir immer. Gut. So, professionell wie eh und je. Jetzt haben wir da unseren ME-Controller hingebracht, die ganzen Sachen für, genau, dass man Prozessoren herstellen kann. Ja. Einen Generator haben wir geschafft. Geht's heit einmal drum, dass wir schauen, dass wir die Terminals hinbringen. Einmal das ME Drive. Das darf heit normal kein großes Problem nimmer werden, dass wir das heit einmal fertig schaffen. Na. Hast du Diamanten genommen? Nein, ich hab noch keine genommen. Nein, passt schon. Das ist meine Schaufel. Ja, das ist e Schaufel. Gell? Das ist e Schaufel. Timer. Mhm. Die ignorieren wir einfach. Warum hören wir jetzt David? Eigentlich kannst du net David hören. Okay. Das hast mir aus dem Konzept gebracht. Silikon wollte ich pressen. Wir haben ja noch haufenweise Silikon. Ja, aber ich brauch trotzdem für meine Prozessoren Printed Silicon. Ja. Jetzt weiß ich, was ich machen wollte. Ich wollt mehr Barrels machen. Mehr Barrels machen. Ich hoff, dass die nochmal so gehen, ja. Und nochmal drei. Und nochmal welche. So. Dann haben wir unsere Prozessoren, wo wir sie Das waren jetzt nur zwei. Was haben wir eigentlich noch für Dinge angeschlossen? Gibt's da net Ding noch? Was dann? Die Pipes da, die billigen, dass ich da automatisch Wasser reinkrieg. Mekanism. Nein, früher hat sie geheißen Extra Utilities. Die ganz billigen Pipes da mit, keine Ahnung, Wolle und Redstone und em Stor. Ich weiß schon, was du meinst, aber ich glaub, ich hab bisher alles nur mit Ding gebaut. Ganz billig, ja, die haben nämlich dann auch so Upgrade-Ding gehabt. Ja. Dass das Ding ist. Automatisch Wasser pumpt. Versteh ich schon. Ich kann dir nicht sagen, ob's die noch gibt. Ja, ich hab die was aus Mekanism gebaut und Stahl brauchen wir sowieso. Wenn du mich fragst. Ich frag doch keiner. Oh. Warum war das klar, dass es in Satz von dir kam? Denkst du auch grad schlecht von mir? Das ist wieder ein Trick zu. Das möchte ich nie damit. Ja, nie damit. Ach, ich hab im Inventar drin, keiner braucht. Warum hab ich das jetzt eigentlich noch grad gemacht? Also wegen Frustriert ist das, ja, genau. So. Basic Cable haben wir, oder? Mhm. Fernium Farmland. Certus Quarz. Farmland. Hier geht's so. Ja. Controller? Den haben wir doch. Warum zählt jetzt mein ME-Controller nicht? So, das ist Farmland. Ah, das ist Farmland. Weil ich erst mein Terminal dazu zählen muss, okay. Dann brauchen wir ein Crafting Terminal. So. Dirt Seed. Vier Dirt und Die Dinger. Scheiß. So, eins, zwei, drei, Sticks, einer. Vier. Das kann man ja craften. Zwei, drei, vier. Da haben wir noch so ein Seed Base und ein Heavy. Heavy? Ein Heavy. Heavy. Ein Heavy brauchen wir noch. Denk ich, das kann. Haben wir nicht irgendwo Glowstone auch noch mehr gehabt? Ja. Stimmt. Dark Bright Illuminated Panel. So. Dann fehlt uns jetzt nur noch ein Logic Prozessor. Jetzt brauchen wir wieder mal Gold. Was wird die denn brauchen? Gute Frage. Ach, die. Ich kann das sowieso jetzt mal durchlaufen lassen. Jetzt hat er mein Logic Prozessor. Ach, die. So, das können wir mal da weiter. 8 Dirt Essenz und zack, 24 Dirt. Machen wir gleich mal Wasseressenz noch, dann haben wir nicht ganz viel Clay. Brauchen wir eigentlich nicht, ne? Oder Sand? Sand kann man machen aus Dirt, hab ich gesehen, glaub ich. Hast du mein Heavy weggebaut da vorne? Natürlich nicht. Will ich schon. Das tät ich nie tun. Weil ich bestimmt da drauf gestanden bin, dass du Müll werfen kannst. Hab ich recht oder hab ich recht? Warum sollte ich dein Heavy weg da? Ja, nur mit zum Triggern. Also ich tät da sowas nie tun. Das war ja gemein. Und da tät sich nur wieder ärgern. Und dann später mir am Sack gehen. Sagst du, ey. Bleibe ruhig und entspannt. Ruhig gelassen, völlig entspannt, ne? Zack, zack. Dirt. Wood Essenz. Silikon. Eis. Eis. Wie krieg ich Eis? Barrel, Schnee und ein Snowball. Was und ein Snowball? Slime und White Dye. Certus Quarz schmelzen. Kriegst Silikon. Okay, für Schleim, ja, für Schleim brauche ich endlich Milch. Also ich mach Certus oder Quarz Dust mit Kohle und Red Sun, ja, das geht auch. Water? Water, Algo, was? Wasser, Gravel, Dirt, Clay. Ich hab keinen Strom mehr. Kann natürlich nichts mehr geben, wenn kein Strom nicht da ist. Ja. Kann man gleich mal die nächste Stufe Farmland machen. Geht natürlich so nicht. Warum? Weil es natürlich normales Farmland sein muss. So. Oh, da geht einiges rein. So, und dann noch so. Dann haben wir das nächste Stück Farmland. Imperial Grow Accelerator. Ja, very slightly increase the grow speed. Das brauchen wir eigentlich nicht. Na. Kannst du aber machen, wenn's Bock hast drauf. Keine Ahnung. Eigentlich nicht. Seed Reprocessor, Furnace, Solanium Spawner, Harvester. Brauchen wir mit Zügel. Aus Zügel. Harvester arbeitet sau langsam. Iron Zügel. Aber Sichel überhaupt gar nicht mal schlecht. Was machen wir denn? Aus Eisen, wenn ich's finde. So. Dann. Crafting Terminal. Ich hab ein rohes Eisen gefunden. Dann haben wir mein ME Terminal. Also ein ME Terminal. Brauchen wir noch schnell Crafting Table. Du hast ebbes von mir aufgesammelt. Haben wir kein Eisen mehr? Doch, da. Magst du mir das eine Teil wieder geben vom ME-System? Han ich dir schon gegeben. Danke. So, Olli. Das ME Crafting Terminal hängt da einmal. Weil nur noch out of power. Hängt oder funktioniert? Es hängt jetzt, jetzt brauchen wir nur noch eine Festplatte. Festplatten. Na dann. Ich craft jetzt. Kannst du mal die Quests abschließen, dass wir haufenweise Zeug gemacht haben. Ja, kurz einmal, ich hab keinen Platz mehr im Inventar. Kurz da. Du stößt einfach irgendwo hin. Wirst du schon finden, wenn du das brauchst. Ui, da schau dir das an. Ja. Wenn's nebenbei ein wenig nix, gell? Ja, ja. Und dann die Sichel. Da. Festplatte, Festplatte. ME-System läuft. Perfekt. Freut mich jetzt, dass jetzt das funktioniert. Da haben wir Mangrovenholz. Kann ich machen. Haben wir noch ein paar Festplatten? So, was wollt ich jetzt eigentlich machen? Oh, ich hab ME Item Cell Housing hab ich gekriegt. Jo, perfekt, danke. Die kann ich brauchen, tatsächlich. Ja, dann sammel ich mal die Quests ein. Da wieder ein Haufen. Ja. Inferium Grow Accelerator hab ich gekriegt. Seed Reprocessor. Haben wir Fire Seed hab ich. Stone Seed hab ich. Oh, den Seed Reprocessor. Ich brauch jetzt dann Strom, gell? Fire Seed hab ich. Machine Frame brauchst du auch. Oh, das, oh, ach komm, jetzt hab ich das Zeug für das Machine Frame gemacht. Ja, so. Ja, vier K-Zelle brauchen wir bestimmt nämlich sowieso. Ah ja. Ja. Dann wieder. Ah, da war noch was drin. Ich Idiot. Seed Reprocessor, Machine Frame. Also, ich brauch auch Solonium. Okay. Das lassen wir dann einfach einmal. Ja, dann. K? Und die Dinger jetzt auch zum Craften. Brauch ich ein Ding wieder, oder? Ja, brauch ich den scheiß Crystal. Das heißt, eins, zwei, drei, vier. Drei, vier und dann Gemstone. So, vier. Natürlich verkehrt. So. Glaubst du, dass da wieder für Viecher jetzt in der Mobfarm umeinander hupfen? Ey. Ja, als nächstes widme ich mir mal den Mechanism. Erzverdoppelung. Mach erst einmal das ME-System fertig. Ist fertig. Also, dass wir mir alle Kisten weg da können. Ich mach jetzt noch, jetzt pass mal auf. Ich mach jetzt noch einen Prozessor und dann hab ich das auch fertig. Machen mer einfach nochmal 4K, weil's eh egal is. Das brauchen mer sowieso irgendwann. Jetzt machen oder später. My cycle is broken. Was? My cycle is broken. Mein Zügel? Mein Zügel. Warum is schon wieder kein Eisen? Hast du schon wieder alles Eisen im Inventar? Im System? Ja. Das läuft eh perfekt. Oh, oh, haben wir kein Certus Quarz Crystal nimmer? Fast net vier Stein. Schlecht. Da haben wir da 20 Charged Certus Quarz. Kann ich trotzdem hernehmen. Charged Certus Quarz hernehmen. So, ich komm gleich wieder. Geht voran, würd ich sagen, gell? Das nächste Farmland kann man machen. So, die neue Seeds jetzt mal abpflanzen. Ja, und ohne mehr fertig. Grüß dich Gott, bin wieder da. Grüß dich. Ja, aus der Kat. Oh, was hast du denn da? Ah, da hab ich etwas geholfen. Ich lad nochmal das ME-System voll. Ja, bitte nicht eigentlich. Hä? Eigentlich nicht. Warum? Aber das ist halt blöd. Lies einmal bitte Quest so. Ne. Was gemacht? Brauchst du dann? Alles, was mit. Hinter dir liegt. Ist das das Einzige? Einzige, ja. Ja, hast nicht gekriegt. Also es hätt automatisch jetzt nicht aufgesammelt, kann natürlich auch sein. Schau gleich nochmal. Ja, ja. Ich hab jetzt angeschlossen, obwohl ich es nur aufgesammelt hab. Alter, das ist eine Vollmüllung von dem ME-System. Bist du wahnsinnig? Aber mein Sichel ist schon wieder kaputt. Ja. Oh, ein Zug, Leute, jetzt bitte doch schon ein wenig später. Bist du doch schon so ein alter Mann, gell? Ja, das ist. Man muss ja auch nicht übertreiben immer. Das ist schön gesagt. Oh! Hast du ihn gekillt jetzt, oder? Oder ist er eingefallen? Weiß nicht, ich glaub nicht. Du hast ihn nur eingeworfen. Du hast ihn nicht gekillt. So. Wir brauchen mal wieder Ressourcen, denk ich mal. Jetzt heben wir noch mal ein bisschen. Oh, ich hab Fish and Squirt Seeds gekriegt. Das ist ganz komisch, okay. Können wir jetzt in der Nacht wieder die Viecher, gell, die Fliegedinger. Ja, ich Sau nervigen. Ja, noch nicht einmal gekommen, aber können wir gern schlafen. Übrigens, da ist davor schon so ein Babyghast umeinander geflogen. Wo du. Ja, den muss killen. Warum? Das ist eigentlich so ein, sag schon. Da ist er schon. Quest. Da ist er, da. Nein, jetzt Ja, nicht. Jetzt tu da ein. Denn wenn's killst, dann schließt du eine Quest an. Ach so. Das ist irgendwie so, weil, hab ich noch nie gehört. Ja. Lieblingsarbeit. Sieben, jawohl. Plattform erweitern. Mein Sichel ist schon wieder kaputt. Ist kaputt? Ich verbrauch so viel Eisen mit der Sichel die ganze Zeit zum Reparieren. Was wird dann aus dein Inferium? Ich kann schon. Was denn aus Eisen? Kurz einmal wegen Server belasten. Gott, der Computer, der wo belastet wird. Zügel. Aber erstmal Diamantzügel. Und unsere Diamanten. Diamantzügel. Zwei. Acht Diamanten. Wo ist denn? Wo denn? Wenn man anders stößt. Entschuldigung. Warte jetzt. Die scheiß Sieberei dauert so fucking ewig, Alter. Options, Video Settings. Was dann? Ich mach ja nie mein Ding größer, GUI da. Zeiger. Oh, ich bin einfach ultramager. Jetzt. Alter. Dass du gar nicht einen riesen Bildschirm hast, gell? Dass die Augen schon so schlecht sind, dass du nix siehst. Ja, schon. Ich wirf den Scheiß einfach zu, statt dass ich den ME-System tue. Ich frag einfach net nach. Ist ja besser so. Irgendwann. Was ist dann? Irgendwann fällt der Watschenbaum. Eine Quest sein. Wieder, wenn ich das jetzt größer gemacht hab, dann ist das scheiß ME-System kleiner. Wo denn? Ja, du kannst auf der Seite, unten links, das ganz unterste. Das größer machen. Links unten. Warte, okay. So. Das heißt, du nicht wieder. Ich hab jetzt für die. Das ist einmal gewesen so. Besser. So. ME-System steht jetzt einmal so weit. Heißt, Applied Energistics ist jetzt dabei einmal so weit abgeschlossen. Schauen wir erstmal, dass wir Erze kriegen. Heißt Glückssieve. Flux Sieve. Flux Hammer, Flux Sieve. Zwo von dem. Hoppa. Eisenzaun. Haben wir Schwerter da drin? Flux Sieve hammer. Keine Ahnung, jetzt hat er noch komischen Cubes da. Basic Energy Cube. Nehm. Output. Output, put, put. Setzen wir wieder Chest hie. So, ein Gold-Upgrade. Das Gold-Upgrade. Da ist gar nicht zusammengekommen. Ach komm. Green Dye. Kann mit den Herzen machen. Was kannst du mit was machen? Den Herzen. Alter, wir haben kein Gold mehr. Problem haben wir jetzt Gott sei Dank auch nicht mehr. Warum ist da Weizen drin? Wo sind? Hast du gelegt haben? Fish Essence kann man Fische craften, ja. Und mit Squirt Essence wahrscheinlich einfach nur Tintenfisch oder Glow Ink Sac. Okay. So, Diamond Sieb. Produziert. Du Kaktus? Den hast du da gepflanzt, gell? Mhm. Brauch Green Dye. Ist jetzt Ärpfel besser oder Karotten besser? Karotten macht 1,5, glaub ich, oder 2,5 oder so. Fürs Code herstellen. Ärpfel, oder? Warum fürs Code herstellen? Ich hab doch eh Dirt Essenzen. Bin ich dumm? Hast du nicht Terrakotta gemacht gehabt? Ja, das hab ich aber alles aufgebraucht. Das ist blöde. Brauch ich Cyan, brauch ich Blau und Grün. Auch mehr Grün. Ja, ich hab eh Dye Essence drin, kannst Farbe machen. Ich hab so viel Farbenscheiß da herumgehabt. Das Gelb und Blau kann ich grün machen. Ich hab nicht Terrakotta. Ja. Und das macht das so. Steht da einfach AFK. Gleich wieder schmelzen. Pfeil nei. Hab ich mich irgendwas verkehrt, warum da kei Viecher net spawnen? Weiß net, ich hab so meine, weil ich da ewig brauch, bis die gespawnt han. Richtig nervig. Müssen sie irgendwie doppelt belegt sein oder so? Cyan-Terrakotta, brauch ich Cyan-Faden. Ach, Alter, ich hab schon wieder kein Gold nimmer. Naja, schauen wir uns in der nächsten Folge an, tät ich sagen. So, haben wir schon wieder am Ende, oder wie? Ja. Na dann. Ah Gott, wo ist denn meine Natur? Wir haben, glaub ich, meine Natura-Dinger angerissen. Das kann ich dir nicht sagen, da hab ich nicht aufgepasst. Ja. Legen wir's da wieder natürlich nach vorn, gell? Also, was war denn das eigentlich für Folge 5 jetzt, gell? Weil haben wir aktuell ein wenig am Vorproduzieren. So wie's ausschaut. Folge 5. ME-System ist fertig. Das Ganze. Autosieve läuft. Was? Autosieve läuft auch schon? Alle? Wo? Vorn. Ach so. Jetzt brauch ich nur Gold, dass ich noch mal ein Upgrade machen kann. Dann geht's von Gold auf Diamant und dann ab der Lade. Sauber, das hab ich gar nicht mitgekriegt. Ja. Also in der nächsten Folge dann schauen, dass automatisch Lava in den Generator reinkommt. Weil dann auch nicht noch, dass quasi der Stor automatisch zusammengehauen wird? Das fehlt auch noch, aber letztendlich, das kannst du auch händisch machen, weil da nimmst du dann einen Crafter. Natürlich machen wir das nicht händisch. Ja, irgendwann machen wir's automatisch, aber jetzt erst einmal. Ja. Einfach, läuft. Also, das haben wir natürlich auch alles geschafft. Viecher haben immer noch kein gespawnt. Mobfarm läuft immer noch, ist immer noch nicht explodiert, ist einfach scheins. Dann hab ich gesagt, das Kistenlager ist noch da, ist nimmer da, ist endlich fort. Was noch? Gibt's sonst noch etwas zum Erzählen? Nicht, gell? Nein, eigentlich nicht. Da einfach sagen, habert Ehre. Schön, dass ihr wieder zugeschaut habt. Schön, dass ihr inzwischen an Folge 5 geschaut habt dann. Zu dem Zeitpunkt, wenn's rauskommt. Abo, liken, Glocke aktivieren. Natürlich auf die Social Media Kanäle vorbeischauen, auch vom Grüber da. Mit dem Zipfel da unten. Okay. Hast du noch etwas zu sagen? Ey, was hast du denn jetzt für einen Effekt? Ja. Weiß nicht, ist schon wieder weg. Gar keinen. Okay. Na, das war grad nur so. Passt, du nimmst 110. Schönen Tag noch, macht es gut. Bis zum nächsten Mal. Schalt's wieder rein. Habert Ehre. Habert Ehre.